Guten Tag, liebe Leserinnen und Leser von Kompakt Magazin. Wir machen jetzt eine Sondersendung von Kompakt TV. Geht natürlich erstmal gleich alles schief. Meine Damen und Herren, tragische Ereignisse überschatten diese Vorweihnachtstage. Gestern Abend hat es einen Anschlag auf den Weihnachtsmarkt am Breitscheidplatz gegeben. Wir erfahren gerade eben, dass alles, was bisher über die sozialen Netzwerke und auch über Agenturen gelaufen ist, offensichtlich nicht stimmt. Ich zitiere mal: Die Welt berichtet, die Polizei gehe davon aus, den falschen Mann festgenommen zu haben. Die Angaben des Verdächtigen seien überprüft worden und würden zutreffen. Damit bestehe eine neue Lage, denn der wahre Täter ist noch bewaffnet und auf freiem Fuß und kann neuen Schaden anrichten, zitiert die Welt einen Vertreter ranghoher Sicherheitskräfte. Gleichzeitig informieren die Polizei und der regierende Bürgermeister über den Stand der Enthüllungen. Also es ist ja eine Pressekonferenz für 13 Uhr angekündigt. Wir haben auch einen Reporter dort live vor Ort. Die Situation hat sich damit also wieder verunklart. Trotzdem wollen wir heute ein bisschen darüber reden, über Ursachen dieses terroristischen Anschlags. Von dem gehen wir jetzt nach wie vor erstmal aus, dass es ein solcher ist. Denn es ist ja ganz offensichtlich so, dass der Ort und der Zeitpunkt symbolüberladen wie kaum etwas anderes sind. Es ist ein Weihnachtsmarkt im Zentrum der deutschen Hauptstadt vor einer christlichen Kirche oder ihrer Ruine. Das heißt, es handelt sich mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit bei dieser Symbolüberladung um einen terroristischen Hintergrund, auch wenn die Nachrichtenlage im Augenblick ein bisschen kompliziert ist. Wir versuchen im Laufe der Sendung verschiedene Gäste zuzuschalten. Wir haben auch einen Live-Gast im Studio und versuchen uns einen ersten Überblick zu verschaffen und natürlich auch die Stimme der Wahrheit zu hören, denn wir haben ja schon ein gewisses Mediendesaster gestern Abend erlebt. Auch darüber werden wir noch sprechen, warum die staatlich bezahlten Fernsehsender, die GEZ-abhängigen Fernsehsender erst so spät mit der Berichterstattung begonnen haben und dann in welcher Weise sie auch Bericht erstattet haben. All das wird Thema sein. Wir haben vor, ungefähr eine Dreiviertelstunde zu senden. Ich will vielleicht einige wichtige Sachen nochmal sagen aus den letzten Stunden. Also es ist so, dass das Sicherheitskabinett in Berlin tagt und es ist angekündigt worden vor einigen Stunden ein Besuch von Frau Merkel am Tatort. Frau Merkel hat um 11 Uhr Stellung bezogen. Sie sagt, wir müssen nach dem jetzigen Stand der Ermittlungen von einem terroristischen Anschlag ausgehen. Das ist aber bevor diese Nachricht von eben kam, dass sie eventuell den falschen Täter festgenommen haben. Und sie sagt, es sei schwer zu ertragen, wenn sich bestätigen würde, dass jemand für die Tat verantwortlich sei, der in Deutschland um Schutz und Asyl gebeten habe. Das ist ja auch das eigentliche Problem. Bis vor wenigen Minuten sind die meisten davon ausgegangen, dass es sich um einen pakistanischen oder afghanischen Asylbewerber gehandelt habe bei dem Täter. Das ist jetzt durch die neue Nachrichtenlage offensichtlich obsolet. Da müssen wir also erstmal abwarten. Trotzdem ist natürlich die Frage, warum ist Deutschland ein Terrorziel, eine legitime Frage. Und das wird uns auch im heutigen Tag beschäftigen. Schalten wir erstmal um. Alle in die Richtung bitte. Weitergehen. Weitergehen. So. Leute, gehen Sie doch alle in diese Richtung. Auch dazu wollen wir uns kurz unterhalten. Ja, wie Sie sehen, ist alles sehr improvisiert. Unser Studio steht uns nicht zur Verfügung. Wir müssen also hier in der Küche unseres Verlages improvisieren. Aber das sind ja die Kompakt-Leserinnen und Leser schon gewöhnt, dass wir da ganz schnell irgendwas zusammenfummeln. Wir hoffen wenigstens, dass diesmal die Tonqualität und die Sendequalität funktionieren. Ja, das hoffen wir auch. Also was wir eben gesehen hatten, waren Amateuraufnahmen, die gestern Abend direkt am Breitscheidplatz aufgenommen wurden, die mittlerweile im Internet kursieren, die also auch verifiziert sind. So hat sich da abgespielt. Vielleicht um den Zuschauern, die jetzt außerhalb Berlins uns zuschicken, mal einen Überblick von der ganzen Örtlichkeit zu verschaffen. Es gibt ja in Berlin wahrscheinlich Dutzende Weihnachtsmärkte, aber der am Breitscheidplatz im Zoo ist natürlich ja, mit Abstand
der prägnanteste, der wirklich in der Innenstadt. In der westlichen City, der wichtigste in der Westcity. gelegen. Im Osten gibt es ja dann noch einen anderen, viel Richtig. größeren. Aber in der Westcity ist es der bekannteste auf jeden Genau. Fall. Und, als gestern die Nachrichten reinkamen, das waren so 20:30 Uhr etwa, fing natürlich sofort an, sich auch die sozialen Netzwerke zu überschlagen. Man muss sagen, sie war eigentlich am Anfang die wichtigste Informationsquelle. Man muss immer ein bisschen vorsichtig sein, was stimmt da nun? Deshalb habe ich mir jetzt mal bewusst keine Nachrichten rausgesucht, weil die können wir nicht überprüfen, sondern ich habe mir mal rausgesucht, wie wird eigentlich im Netz das Ganze kommentiert. Ja. Und das ist natürlich sehr unterschiedlich und zum Teil auch relativ vielsagend. Beispielsweise gibt es bei Twitter einen Stefan80, der gleich gestern Abend geschrieben hat, warum reden immer alle von mutmaßlichen Attentätern und nie von mutmaßlichen Flüchtlingen. Auch eine Frage, die man vielleicht heute der Kanzlerin oder ihren Ministern stellen könnte und die vielleicht jetzt auch gerade im Roten Rathaus beantwortet wird, wo jetzt in diesen Minuten der regierende Bürgermeister von Berlin, Michael Müller, und die Polizeiführung zur Pressekonferenz zusammensitzen sollen. Wir werden versuchen, nachher nochmal zu schalten. Ebenfalls kritisch äußerte sich ein Nutzer mit dem schönen Namen Dark Side of the Egg. Der schrieb, unsere Familienministerin startet nächstes Jahr eine neue Kampagne gegen rechts, dann wird Deutschland endlich wieder sicherer. Und eine Andrea B. meint, die Tore wurden weit geöffnet, ihr könnt uns nicht schützen, ihr wusstet es, wir bezahlen den höchsten Preis. Auch Migranten sind übrigens zum Teil sehr geschockt und empört über diese Ereignisse. Unter anderem habe ich da einen Tweet von Malik Rias gefunden, der schreibt, ich habe pakistanische Wurzeln und bin Muslim, ich hasse Terror, 1,5 Milliarden Muslime auch. Dazu muss man sagen, zu diesem Zeitpunkt ging man davon aus, dass der Täter eventuell aus Pakistan oder Afghanistan kommt. Das könnte sich jetzt erledigt haben. Es gibt aber auch andere Positionen. Etwa findet man bei Twitter einen Tweet von einem gewissen Sepp1910, der sein Profil mit einem Antifa-Symbol schmückt, und er schreibt, die Hater überbieten sich in ihrer Hetze, das ist fast das Traurigste an den Ereignissen. Empörung herrscht auch über einen mutmaßlichen Antifa-Tweet, dessen Authentizität, das will ich aber auch sagen, nicht bestätigt ist. Da steht, wer Muslime ständig provoziert, muss sich über Anschläge wie in Berlin nicht wundern. Da sind wir uns aber relativ sicher, dass das wahrscheinlich ein Fake ist, weil da gibt es einige Indizien. Aber auf jeden Fall wird natürlich auf beiden Seiten jetzt versucht, dieses Ereignis politisch zu instrumentalisieren. Genau. Ich würde einmal vielleicht noch auf die Ereignisse der Politiker gucken. Der erste, der sich gestern geäußert hat, war der AfD-Politiker Markus Pretzell. Der sagte, es sind Merkels Tote. Dafür hat er auch eine Menge Widerspruch geerntet. Und vielleicht wird es das ja auch in einem Gespräch gleich hier vor der Kamera eine Rolle spielen. Auch die linken Fraktionsvorsitzende Sarah Wagenknecht ist relativ schnell an ihren Computer gegangen und sagte, furchtbare Nachrichten aus Berlin. Es gab auch Reaktionen aus dem Ausland. So twitterte die französische Parlamentsabgeordnete Marion Le Pen, Solidarität mit dem deutschen Volk, das vom islamischen Terror schwer getroffen wurde. Und Russlands Staatschef Wladimir Putin sagte jedenfalls nach Angaben seiner Pressestelle, dass gegen Zivilisten verübte Verbrechen überwältigt durch seine Härte und seinen Zynismus. Ja, das ist vielleicht auch der wichtigste Punkt. Es ist natürlich ein Anschlag, wenn es dann sich bewahrheitet, dass es einen terroristischen Hintergrund hat, wofür ja sehr vieles spricht. Im Zentrum der deutschen Hauptstadt mit, wie wir jetzt wissen, 12 Toten und mindestens 40 Verletzten. Manche Zahlen gehen auch bis zu 50 Verletzten hoch. Also schon ein Anschlag, der in vielen auch an den Terroranschlag in Nizza im vergangenen Sommer erinnert, wo ja auch in ähnlicher Weise ein großes Fahrzeug in eine Fußgängerzone hineingerast ist, um Menschen zu töten. Diese Ähnlichkeit der Tat und die Symbolhaftigkeit des Ortes, die sprechen für mich mit hoher Wahrscheinlichkeit für einen Terroranschlag, auch wenn der letzte Beweis gerade eben wieder in Frage gestellt worden ist. Und das scheint mir auch das politische Problem zu sein. Ich saß gestern Abend in einer Berliner Kneipe, als die Nachricht über das Fernsehen kam, und zwar war da RTL an. Und als ein Sprecher dann sagte, das war absehbar, dass dieses stattfindet, gab es einen riesen Aufruhr in der Kneipe und die Leute brüllten, Merkel ist schuld. Das ist sozusagen eine authentische Reaktion, die ich selbst erlebt habe. Weil mit der Vorhersehbarkeit oder Absehbarkeit, das ist richtig, die Sicherheitskreise warnen seit Jahren davor, dass wir ein Terrorziel ersten Ranges in Europa sind. Es gibt ja auch Dutzende von
Ankündigung durch den IS, durch Al-Qaida, dass Deutschland ein hervorragendes Terrorziel ist, ein herausragendes Terrorziel ist. Aber das Problem ist natürlich, das ist kein Naturereignis, kein Vulkanausbruch oder eine Flutwelle, die da über uns hineinschwappt, sondern Ergebnis von Politik. Wir haben uns in diesen Ländern in Kampfhandlungen eingemischt. Wir haben Staaten islamischer Kultur und Tradition geholfen zu destabilisieren als direkte Truppeninterventen oder durch politische Unterstützung von NATO-Einsätzen. Und natürlich haben wir in diesen destabilisierten Ländern auch jede Menge Feinde und Hass hinterlassen. Und dieser Hass richtet sich gegen uns selbst, jetzt gegen das deutsche Volk. Und da muss man schon unsere Regierenden dann mal ganz kritisch fragen, inwieweit sie nicht auch ursächlich mitverantwortlich sind für die Ausbreitung des Terrors in Europa. Wir wissen jetzt, wie gesagt, noch nicht alle Einzelheiten. Es gibt eine neue Nachrichtenlage, die die Dinge komplizierter macht, offensichtlich. Aber die politische Verantwortung dafür, dass es Terror in Europa gibt, die trägt die aktuelle Bundesregierung, weil sie mitgeholfen hat, Staaten im Nahen Osten und im Fernen Osten zu destabilisieren und dort Hass gegen Europa aufzubauen. Und das ist eine Bürde, die Frau Merkel mit abzutragen hat. Und es steht natürlich nach diesem Attentat auch die Frage nach ihrem Rücktritt, wenn es sich dann bewahrheiten sollte, dass sie die Tat von einem sogenannten Flüchtling ausgeführt worden ist. Das wissen wir ja im Augenblick wieder gerade nicht, aber wenn sich das bewahrheiten sollte, darauf hat sie auch selbst hingewiesen, wäre das eine besonders schwerwiegende Hypothek. Und wenn das so ist, dann würde die Frage nach ihrem Rücktritt natürlich unmittelbar stehen, denn sie ist ja politisch verantwortlich für das ungebremste Hineinschleusen von fast 1 Million Flüchtlingen, von denen nur ein ganz geringer Teil Anspruch auf Asyl hat, wie wir wissen. Und diese Politik der ungesicherten Grenzen ist etwas, was wahrscheinlich, so muss man nach dem bisherigen Kenntnisstand sagen, eine der Ursachen ist für diesen Terroranschlag. Ja, ich frage jetzt an die Regie, haben wir... Ja, wir lassen mal mit dem Wissensstand von gestern Abend eine authentische Stimme zu Wort kommen, der Polizeisprecher von Berlin. Wie gesagt, Kenntnisstand von gestern Abend. Wir haben ja jetzt eine sich fast minütlich verändernde Nachrichtenlage. Trotzdem fasst er mal zusammen, was damals oder gestern Abend Erkenntnisstand war. Bitte. Er ist in der Nähe hier von dem Ereignisort festgenommen worden von Kollegen und befindet sich jetzt auf einem Polizeiabschnitt. Wir haben Beschreibungen von dem Fahrer gehabt, der zunächst geflüchtet ist. Aufgrund dieser Beschreibung konnte ein Verdächtiger festgenommen werden. Wir sind jetzt am Klären, ob es sich bei dieser festgenommenen Person tatsächlich um den Lkw-Führer handelt. Was haben Sie im Lkw gefunden? Die Untersuchungen des Lkw dauern an. Fest steht, dass der Beifahrer im Lkw verstorben ist. Die Rettungskräfte konnten dem Beifahrer nicht mehr helfen. Nach Auskunft der Feuerwehr haben wir die Meldung, dass hier 9 Menschen gestorben sind. Wir haben eine Vielzahl von verletzten, auch schwer verletzten Personen. Nach ersten Erkenntnissen handelt es sich um 50 verletzte Personen. Wir sehen, es ist ein umfangreicher Einsatz. Wir sind mit unseren Kräften hier, um zum einen die Feuerwehr, den Menschen zu helfen, aber natürlich ist die Polizei auch hier, um die Situation aufzuklären und zu klären, wie... Die Bereitschaftspolizei der Hauptstadt und die Spezialkräfte wurden informiert, dass der Täter eventuell noch unterwegs ist, schreibt die Zeitung Welt online. Also die Nachrichtenlage ist offensichtlich nach wie vor etwas verworren. Wir haben jetzt zugeschaltet per Ton unseren langjährigen Redakteur, hätte ich fast gesagt, also zumindest Mitautor bei Kompakt, Wolfgang Eggert, vielen ja bekannt, vor allen Dingen aus den letzten Tagen für seine sehr kritischen Online-Artikel. Er hat heute den ganzen Tag die internationale Nachrichtenlage analysiert und will uns jetzt mal auf den neuesten Stand bringen. Wolfgang Eggert, hörst du mich? Ja? Hallo, hörst du mich? Hallo? Jo, ich höre dich. Du hörst mich. Ja, also gib uns mal eine Impression davon. Was ist international los? Wie wird die Sache bewertet? Ich habe den Eindruck gehabt, schon gestern Abend, als ich mir angeschaut habe, dass es einen deutlichen Unterschied gibt zwischen der Aufarbeitung der Nachrichten im Ausland und im Inland. Also im Inland wurde sofort versucht, die Gefahr, dass es sich dort um einen Gast Merkels handelte, tief zu hängen, auch die islamistische Gefahr tief zu hängen. Man hat gesagt, es könnte ja auch unter Umständen ein Unfall sein.
Es würde auch möglich sein, dass der Mensch einen Herzinfarkt hatte, der dort in die Menge gerast wäre. Also es war von Anfang an zu spüren, dass unsere Merkel-Fraktion, also die politische und mediale, die hängt ja irgendwo auch zusammen, die Sache tiefer hängte, als es die Ausländer gemacht haben. Also in England und Amerika und in Frankreich war sofort der Fokus wesentlich kritischer auf den islamistischen Anschlag gewesen, was natürlich auch logisch ist, weil wenn ein Laster auf dem Weihnachtsmarkt fährt und macht das Licht aus, bevor er reinfährt, wenn jemand aussteigt und flieht, wenn dieser Fliehende auch noch maskiert ist, wie es Zeugen ausgesagt haben, wenn ein zweiter Mann auf dem Beifahrersitz sitzt und ist erschossen worden, sowas sieht man natürlich innerhalb von 3 Minuten, wenn die Polizei am Ort ist, Ja. dann ist es bedenklich. Und wenn dann die Polizei vermutlich auf höhere Weisung die kulturelle die Herkunft des gefassten Täters oder Fahrers nicht bekannt gibt, ist es auch durchsichtig. Die amerikanischen und englischen Medien haben da weniger politische Probleme mit gehabt. Vielleicht hatten sie auch politische Gründe dafür gehabt, dass sie relativ stark eingestiegen sind in diese Thematik. Das Weiße Haus hat sich relativ früh positioniert gehabt, dass es ein Terroranschlag war. Die britische Presse gleich sowieso. Und für meine Begriffe hat beides einen Hintergrund. Beides hat eine Begründung. Sowohl, dass es bei uns eine ganz andere Nachrichtenlage gibt, die es kann ja alles gewesen sein, darauf hinausläuft. Und im Ausland halt eben gerade Angloamerika, dass es heißt, es waren vermutlich islamistische Täter. Es ist ja auch bemerkenswert, dass CNN praktisch fast eine ganze Stunde vorher live in der Berichterstattung auf dem Breitscheidplatz war, bevor überhaupt die deutschen Medien, also vor allen Dingen ARD und ZDF, reagiert haben. Ne? Ist richtig, genau. Und deswegen würde ich im Grunde jetzt auch die Nachrichtenlage, die wir jetzt gerade bekommen, einordnen unter politischen Gründen. Also Merkel, Regierung, beide versuchen jetzt so weit wie möglich die Gefahr aus der Berichterstattung herauszuhalten, dass sie selbst mitverantwortlich sind. Dieser Mann, der dort gefasst wurde, wurde ja gefasst aufgrund einer Zeugenaussage. Es gab ja diesen sogenannten Helden von Berlin. Richtig, das ist morgen berichtet worden, quer durch alle Medien hindurch. Müssen wir vielleicht kurz den Zuschauern erklären, ein junger Mann hat den mutmaßlichen Täter, wie man heute so schön so sagt, also denjenigen, der aus dem Auto ausgestiegen ist, über 2 Kilometer durch die Berliner Innenstadt verfolgt, hat laufend die Polizei über den Standort informiert, sodass sie dann in der Nähe der Siegessäule, also doch relativ weit entfernt, den Zugriff machen konnten, und es ist relativ wahrscheinlich, dass das tatsächlich der Täter war. Ne? Genau. So, und der Punkt ist, wenn jetzt nicht, wenn jetzt halt gegenläufig behauptet wird, dass man sich dort völlig geirrt habe, dass der Mann ja nun nicht der wäre, der dafür verantwortlich gewesen sei, dann muss man dem sehr, sehr kritisch begegnen. Weil wenn Sie jemanden gefasst haben, der aus dem muslimischen Raum gekommen ist, wenn Sie jemanden gefasst haben, der aus dem pakistanisch-afghanischen Raum gekommen ist und dann auch noch als Flüchtling hier aufgetaucht ist, also praktisch als Merkels Gast, dann ist es der größte anzunehmende Unfall, der Merkel passieren kann. Und Merkel muss dagegen steuern. Und wenn jetzt behauptet wird, aus den Polizeikreisen heraus, man habe den Falschen, dann würde ich dem überhaupt keine Glaubwürdigkeit beimessen. Also du meinst, es ist eine groß angelegte Vertuschungsaktion, um diese Spur zu der Flüchtlingskrise irgendwie zu verwischen? Die Vertuschungsaktion war von Anfang an da. Also wenn man sich die Berichterstattung gestern in den Medien angeschaut hat, das war geradezu aufreizend vertuscherisch, wie im Grunde eigentlich nach jedem Strohhalm gegriffen wurde, um halt, wie soll ich sagen, die Sache zu vernudeln, um zu sagen, wir wissen ja gar nichts, wir haben keine klaren Angaben. Wie gesagt, okay, also das ist auf einen Weihnachtsmarkt, Licht aus, geflohen, maskiert, der zweite Mann erschossen. Ja, das wäre meine Frage gewesen. Es gab gestern Abend kurzzeitig das Gerücht, der Täter wäre maskiert gewesen. Hast du da Bestätigung in der ausländischen Presse gefunden? Ich habe in der ausländischen Presse darüber nicht gelesen. Die ausländische Presse schreibt aber ganz expresses Verbes, es war ein Terrorattentat von islamistischen Kreisen, Punkt, Ende aus. Ja, es gab zwei Auffälligkeiten gestern Abend, die mir in der medialen Berichterstattung aufgefallen sind. Erstens, habe das heute Morgen nochmal nachgeprüft, also
hat CNN schon sehr, sehr früh, also etwas mehr als eine Stunde nach dem Attentat darauf hingewiesen, dass es ein Bekennerschreiben oder eine Bekennerinformation des IS gibt. Das ist in Deutschland erst weit nach Mitternacht gemeldet worden. Und das Zweite war, was mir auch aufgefallen ist, nachdem der Täter seit mehr als einer Stunde festgenommen worden war, hat niemand was erzählt über seine Identität. Das fand ich sehr merkwürdig, denn wenn es wie am Anfang vermutet ein polnischer Fahrer gewesen wäre, hätte man das wahrscheinlich innerhalb von Sekunden erfahren. Da wurde ich auch schon misstrauisch, dass also man niemand sagen wollte, welcher Herkunft dieser Festgenommene ist, was ja schon sehr, sehr dafür spricht, was du jetzt sagst mit Vertuschungstaktik. Ne? Ja, wenn man jetzt im Grunde sich wirklich objektiv informieren will, oder zumindest halbwegs objektiv, darf man keine deutsche Presse lesen. Jetzt muss man unbedingt die englische oder amerikanische Presse lesen, wo wirklich punktum nichts anderes drin steht als mit Belegen halt eben, denn auch immer wieder, dass es ein islamistischer Anschlag gewesen ist. Die Frage, die sich mir natürlich wiederum dadurch stellt, ist, warum setzen sich halt eben die Angloamerikaner so stark auf dieses Bett drauf, was natürlich auch bereitet ist. Das Bett ist im Grunde aufgeschlagen, man braucht nur noch einzusteigen, die Sache ist komplett durchsichtig. Aber dass sie so stark gegen Merkel vorgehen, das ist ja klar. Also gestern Nacht, man kann davon ausgehen, spätestens um 11, hat das Bundeskanzleramt halt eben die Verbündeten angerufen und gesagt, hängt die Sache erstmal tief, wir wissen jetzt noch nichts oder wir wollen jetzt auch nicht mehr wissen. Was jetzt halt eben gerade passiert, ist für uns halt der größte anzunehmende Unfall. Es darf nicht rauskommen, dass das jetzt im Grunde ein islamistischer Anschlag gewesen ist von einem Flüchtling. Das würde der Regierung sagen. Solche Gespräche finden 100%ig statt zwischen Verbündeten und trotzdem hat der französische Staatspräsident halt eben kondoliert, trotzdem hat Nizza kondoliert, das ist auch sehr, sehr durchsichtig, wenn Nizza, die Stadt, wo halt eben der Anschlag gleicher Art stattgefunden hat, kondoliert, dann spricht das Bände. Wenn das Weiße Haus gestern Abend noch sagt, es war ein Terroranschlag, dann spricht es Bände. Und wenn die israelische oder die englische Presse ganz klar in die gleiche Kerbe haut, dann ist es im Grunde eigentlich Merkel in den Rücken gefallen. Und hier bestehen vollkommen andere Interessen in den politischen Lagern quer durch Europa oder in der Welt. Gut, da begeben wir uns jetzt natürlich sehr weit schon in den Kreis der Spekulationen, aber es gibt verdächtige Indizien, die erinnern mich an die Nachpresseberichterstattung zum Attentat in München oder auch zum Würzburg, wo dann plötzlich immer wieder versucht worden ist, das entweder als Einzeltat runterzustufen oder den islamistischen Hintergrund zu vernebeln. Das würde in die gleiche Richtung gehen, dass man also versucht, hier die Frage, wer ist politisch der Verursacher, nämlich der terroristische Zweig des Islam, dass man das versucht auszublenden. Da müssen wir also wachsam bleiben, da hat Kompakt eine Aufgabe, dran zu bleiben, das werden wir auch tun. Ich danke dir für das Gespräch und schönen Gruß nach München. Gerne, tschüssi. So, wir machen mal ganz kurz einen Break. Wir zeigen einen Ausschnitt aus eine Werbetrailer für die Dezemberausgabe und versuchen dann das nächste Gespräch hier live zu organisieren. Dankeschön. Er hat es tatsächlich geschafft. Donald Trump wird 45. Präsident der Vereinigten Staaten. Gegen Establishment und Lügenpresse setzte sich der 70-Jährige im November gegen Hillary Clinton durch. Natürlich ist die Schicksalswahl jenseits des Atlantik Titelthema des Kompakt-Magazins. Dabei lautet die wichtigste Frage, was bedeutet das neue Staatsoberhaupt für Deutschland? 2017 heißt es das Trump-Modell gegen das Merkel-Modell. Indem Merkel jetzt wieder antritt als Bundeskanzlerin, hat sie ihren Untergang besiegelt. Und ich habe irgendwie den Eindruck, das Establishment hat noch gar nicht so richtig verstanden, was da eigentlich passiert ist. Stehen wir am Anfang vom Ende der Globalistendiktatur? Vielleicht. Eins ist jedenfalls sicher, der Wahlsieg von Trump kann ein Signal des Völkerfrühlings auch in Europa sein. Let's make America great again, sagt Donald Trump, und wir von Kompakt schließen an mit dem Slogan Let's make Germany free again. Getroffen haben sie sich noch nicht. Aber auch Angela Merkel wird nun nicht mit ihrer Busenfreundin Hillary Clinton, sondern mit Trump zusammenarbeiten müssen. Mindestens bis September, aber vielleicht auch länger. Mutti Merkel will noch mal antreten? Soll sie. Dann wird sie beim nächsten G7-Treffen mit Präsident Trump und Präsidentin Le Pen zu tun haben. Mal sehen, ob sie das schafft. Nach der US-Wahl heißt die Devise, jetzt trampen wir die Merkel.
Und die neue Ausgabe von Kompakt Magazin hat alle Argumente dafür. Und die Medien? Für sie war der exzentrische Milliardär das Feindbild schlechthin. Doch verhindern konnten sie Trump nicht. Ein Bankrott der bunten Hofberichterstatter? Die dämlichen Visagen auch bei unseren GEZ-Medien, die haben wir ja verfolgen dürfen. Da war ja ein Gesicht trauriger als das nächste. Eins können wir jetzt schon mit Gewissheit sagen, Trumps Triumph ist eine krachende Niederlage der Lügenpresse. Umso mehr das Establishment Atombomben Hillary zum Sieg herbeischrieb, umso mehr Wähler wandten sich von ihr ab. Und das berichtet Kompakt zu Donald Trump. Wir haben 20 prall gefüllte Seiten zum Thema Trump, unter anderem einen Beitrag auch von Alexander Dugin, dem Chefideologen von Putin, und von Nadja Atwal, die als einzige Deutsch-Amerikanerin im deutschen Fernsehen pro Trump sprechen durfte. Verpassen Sie diese Beiträge nicht. Außerdem im neuen Kompakt-Magazin, wie die politisch korrekten Weihnachten verbieten wollen, weshalb Berlins Bezirk Neukölln inzwischen das Kalifat Neu-Aleppo ist und warum die USA einen Putsch auf den Philippinen planen könnten. Im Dossier erfahren Sie alles zur Kompakt-Konferenz für die Meinungsfreiheit. Und wir erklären Ihnen, warum die Intellektuellen bescheuert sind. Kompakt erhalten Sie im Abo oder am Kiosk. Ja, liebe Kompaktleserinnen und Leser, wir machen eine Sondersendung zu den tragischen Ereignissen von gestern Abend auf dem Berliner Weihnachtsmarkt am Breitscheidplatz zu Füßen der Gedächtniskirche. Wir sind jetzt per Telefon live verbunden mit unserem Reporter Marc Dassen, den wir ja viele unserer Leser kennen, der bei der Pressekonferenz war, die jetzt gerade im Roten Rathaus zu Ende gegangen ist. Eine Pressekonferenz des regierenden Bürgermeisters und der Berliner Polizeiführung zu den Hintergründen des Attentats. Marc, was war denn so der Eindruck insgesamt vom Ablauf der Pressekonferenz, so die Impression, wie lief das da ab? Ja, also zunächst mal muss man sagen, dass der Saal ungewöhnlich voll war heute. Es war wirklich bis zum Platzen gefüllt. Die Journalisten standen bis draußen auf den Gang. Und was eben auch sehr eindrücklich war, war wirklich die bleierne Schwere und das Entsetzen, was den Leuten dort ins Gesicht geschrieben stand. Das hat man sehr deutlich gemerkt. Und auch die dort Versammelten, also der regierende Bürgermeister Michael Müller war da, der Polizeipräsident Klaus Kamp, dann der Brandschutzbeauftragte der Feuerwehr Wilfried Gräfling und der Generalstaatsanwalt Ralf Rother. Und natürlich der Innensenator Andreas Geisel, und die haben alle also wirklich sehr, sehr lange Gesichter gemacht. Und also es war wirklich sehr, sehr bedrückend. Allerdings muss man auch sagen, die dort Versammelten waren extrem kurz angebunden. Man konnte eben auch unter meinen Journalistenkollegen hier das Rieseninteresse spüren. Die hatten alle möglichen Fragen. Wie ich natürlich auch, aber es wurden letztlich am Ende nur 5 Fragen beantwortet und dann haben die Herren sich auch schon wieder also es war wirklich sehr, sehr kurz und bündig und wirklich war eine gewisse Nervosität im Raum jetzt. Zu den laufenden Ermittlungen gab es so gut wie gar keine. Was sehr überraschend war, war tatsächlich die Tatsache, dass der Verhaftete, also der mutmaßliche Täter, dass es gar nicht sicher sei, ob das wirklich der Fahrer war. Also der Polizeipräsident Kant hat das nochmal extra betont, auf eine Frage eines Journalistenkollegen hier, dass unsicher sei, ob es tatsächlich der Fahrer war, der da festgenommen wurde. Wir haben ja jetzt auch gehört, dass der Festgenommene die Tat bestreitet. Und insofern habe ich ein bisschen den Eindruck gehabt, dass der Verhaftete, der also ja Pakistaner sein soll, der auch als Flüchtling nach Deutschland gekommen ist, dass der als Täter oder als Verdächtiger da irgendwie aus dem Verkehr gezogen werden soll. Und das kam mir doch sehr, sehr komisch vor. Ja, wir haben das unseren Zuschauern auch schon übermittelt, dass es diese Meldung als Nachrichtenlage gibt. Du hast vorhin im Vorgespräch gesagt, du hast den Eindruck, die sind auch alle sehr nervös und angespannt. Ist das üblich, so eine Pressekonferenz von dieser Bedeutung nur mit 5 Fragen, oder ist das eher ungewöhnlich? Ich muss nochmal wiederholen, das habe ich nicht richtig verstanden. Ist das eher ungewöhnlich, dass die Pressekonferenz nur 5 Fragen zugelassen hat, oder ist das normal bei sowas?
Also ich habe es jetzt auch von meinen Kollegen hier und von meinen Standesgenossen hier nochmal gehört, dass sie das eigentlich sehr ungewöhnlich finden, zumal bei so einem Thema ja ein großer Redebedarf auch ist. Und ich habe die Seufzer gehört und das Stöhnen gehört meiner Kollegen, die hatten sich alle möglichen Fragen notiert, die sie dann aber gar nicht mehr anbringen konnten. Insofern halte ich das schon fast für einen etwas abrupten Abbruch dieser PK, die hier heute stattgefunden hat. Und ich habe auch den Eindruck gehabt, dass da einige sehr enttäuscht waren. Man hatte gestern Abend ja schon im Fernsehen den Eindruck, als wenn da so eine Art Nachrichtensperre so gegen 11:30 ungefähr verhängt worden ist. Und du würdest sagen, die Pressekonferenz hat jetzt nicht wirklich zur Aufklärung weiter beigetragen. Nee, überhaupt nicht. Also es ist auch sofort schon zu Anfang auch von Herrn Geisel, dem Innensenator, gesagt worden, dass er zu den aktuellen weiteren Ermittlungen jetzt im Detail nichts weiter sagen wird. Das Einzige, was mir jetzt als doch, ich sage jetzt mal, deutliche Wortmeldung oder als deutliche Aussage aufgefallen ist, dass man wenigstens, zumindest der Geisel, wenigstens von Terroristen spricht. Und Herr Kant, der Polizeipräsident, eben auch von islamistischen Extremisten, die uns schon länger bedrohen, wie er gesagt hat. Also dass diese Begriffe wenigstens gefallen sind, das war zumindest, ich sage jetzt mal für mich zumindest überraschend. Also das hätte man ja nur noch mehr vertuschen können. Allerdings ist mir relativ negativ aufgefallen, was der regierende Bürgermeister Müller gesagt hat, denn seine Wortmeldungen waren aus meiner Sicht die reinen Floskeln. Er hat da von Feinden der Demokratie gesprochen. Er hat natürlich, was er tun muss, die Einsatzkräfte gelobt und hat von der weltweiten Anteilnahme gesprochen, die er jetzt als Bürgermeister, die ihm auch zuteil wird von allen möglichen Städten der Welt. Der hat dann auch den Medien gedankt, weil sie so seriös mit der Sache umgegangen seien, weil dort keine Gerüchte verbreitet worden seien. Und was dann eigentlich der zentrale Satz war eigentlich, dass er gesagt hat, dass das friedliche Zusammenleben aller Nationen in Berlin weiterhin so gelebt werden wird, wie wir das alle kennen. Also das klang aus meiner Sicht, oder das klang in meinen Ohren wie ein Plädoyer dafür, die Multikulti-Ideologie weiterzutragen und zu bewahren. Und es war eben kein Wort davon, dass eben genau auch diese Politik mit zu diesen tragischen Vorfällen immer wieder führt. Also das ist komplett weggedrückt worden. Es gab gestern Abend die Meldung, dass der Täter eine Maske getragen haben soll. Wurde dazu heute was gesagt? Leider nicht, nee, das war auch eine Frage, die ich gerne gestellt hätte. Das konnte leider nicht mehr geklärt werden. Okay, also du würdest sagen, relativ unbefriedigend. Gab es dann wenigstens die Vertröstung auf einen weiteren Termin, wo dann weitere Erkenntnisse der Bevölkerung zur Verfügung gestellt werden, oder wurde alles im Nebel gelassen? Es wurde verwiesen auf einen Gottesdienst, der heute um 18 Uhr nochmal stattfinden soll. Es wurde verwiesen auf eine Veranstaltung, die später am Brandenburger Tor auch in Richtung Trauerveranstaltung stattfinden soll. Aber die weiteren Ermittlungserkenntnisse, auf die wir jetzt warten, da wurden wir doch sehr vertröstet. Und auch der Herr Rother, der Generalstaatsanwalt, hat auch nochmal auf eine Pressekonferenz hingewiesen, die der Generalbundesanwalt später selber noch einrichten wird und noch halten wird, wo es dann weitere Informationen zum Ermittlungsstand geben soll. Okay. Mehr weiß ich jetzt von der Stelle leider auch nicht. Es gibt die Nachricht, dass Frau Merkel heute Nachmittag den Tatort besuchen will. Kannst du das bestätigen? Gab es da eine Information? Nee, das habe ich nicht gehört. Also ich werde selber später nochmal am Tatort sein und mich dort umsehen und auch mit unserem Chefredakteur sprechen. Vielleicht kann ich bis dahin noch was Genaueres rausfinden. Ja, das ist ein Hinweis an unsere treuen Leser. Jürgen Elsässer wird nach Ende unserer Sendung versuchen, live vom Tatort, also vom Breitscheidplatz über Facebook, mit einem Stream zu berichten, was dort los ist, was sich dort abspielt, vielleicht auch von dem geplanten Besuch der Kanzlerin. Also dann, wenn wir fertig sind, umschalten auf Facebook, auf Jürgens Facebook-Kanal von Kompakt, und dann vielleicht kann man dann live mitkriegen, was Jürgen da an Impressionen hat.
Er ist ja leider noch auf Reisen, so deswegen konnten wir ihn heute nicht ins Studio holen. Das hängt alles mit dieser überraschenden Situation da, das muss ich nicht weiter erklären. Wir machen jetzt eine kurze Pause und dann geht es gleich weiter. Alle in die Richtung, bitte. Weitergehen. Weitergehen, Handy auf, weitergehen. So, Leute, gehen Sie doch alle in diese Richtung. Kurze Meldung, und zwar von der Daily Mail. Die Berliner Behörden waren wahrscheinlich seit Tagen gewarnt worden. Und zwar zitiert die Daily Mail Clemens Vergin, das ist der Büroleiter in Washington von Die Welt. Der twitterte nämlich gestern Abend um 22:20 Uhr, laut Quellen meiner Kollegen bei Der Welt hatten Berliner Behörden in den vergangenen Tagen Informationen über einen möglichen Anschlag auf einen Weihnachtsmarkt. Das war ein Zitat von Twitter. Ja, liebe Kompaktleserinnen und Leser, Sie sehen, ich habe einen Gast im Studio. Viele kennen Frau Bessin ja schon, Birgit Bessin, parlamentarische Geschäftsführerin der AfD-Fraktion im Brandenburger Landtag. Wir sind ja hier, wie Sie alle wissen, in Werder mit unserem Verlag und haben uns gesagt, wir holen jemanden von der Regionalpolitik von der AfD für eine erste Stellungnahme. Die Nachrichtenlage ist sehr verworren im Augenblick und verwirrt sich im Augenblick noch mehr. Trotzdem gibt es sowas wie eine politische Bewertung. Wie schätzt die AfD dieses Verbrechen, muss man ja wahrscheinlich sagen, in jedem Fall, ob nun ein Anschlag oder nicht, auf jeden Fall ein Verbrechen ein? Ja, also erstmal herzlichen Dank für die Einladung heute und die Möglichkeit, hier auch mal ein Statement der Alternative für Deutschland abzugeben. Dieses Verbrechen, was wahrscheinlich die meisten von Ihnen gestern Abend live verfolgt haben, ist an Schrecklichkeit eigentlich kaum zu überbieten. Wir sind alle in wenigen Tagen, wissen wir alle, ist Weihnachten. Wir sind alle dabei, uns auf Weihnachten einzustimmen. Viele sind auf Weihnachtsmärkten unterwegs, wollen Weihnachtsmärkte demnächst besuchen oder haben schon einen Weihnachtsmarkt besucht und wissen, was dort für schöne Stimmung, für Gelassenheit manchmal herrscht. Und man die Zeit genießt, sich auf die schönen Tage, die in Kürze anstehen, einzustimmen. Die Leute, die dort in den Weihnachtsbuden versuchen, dieses Gefühl zu vermitteln, die wurden gestern genauso wie die Besucher hinterrücks angegriffen. Es war ein feiger Anschlag auf diesem Weihnachtsmarkt am Breitscheidplatz, bei dem leider viele Menschen getötet wurden und noch mehr Menschen verletzt wurden. Und als allererstes gilt es erstmal, den Familien und den Angehörigen das Beileid auszusprechen und den Verletzten natürlich zu wünschen, dass sie recht schnell alle wieder ganz gesund werden und auch keine bleibenden Schäden hinterlassen. Das ist also das Erste und das Wichtigste, dass wir uns da den Menschen widmen. Und die Politik, die kommt dann natürlich erst im zweiten Step. Es ist ein sehr trauriger Tag gestern gewesen. Viele, die dann erst heute Morgen davon erfahren haben, werden wahrscheinlich heute auch den Tag relativ ruhig begehen. Selbst der Bundesinnenminister hat ja schon bestätigt, dass es sich um einen Anschlag gehandelt hat. Auch die Kanzlerin hat erstaunlicherweise sich ähnlich ausgedrückt. Der Terror ist also auch mittlerweile in unserer Hauptstadt in Berlin angekommen. Ja, ich habe vorhin auf dem Weg hierher im Radio gehört, dass die Weihnachtsmärkte in Berlin wohl heute geschlossen bleiben. Ein Zeichen dafür, dass die Sicherheitslage in unserem Land, wie die Alternative für Deutschland schon ganz lange angemerkt hat, erheblich aufzubessern ist, dass die Polizei weitaus unterstützt werden muss. Ist das nicht ein falsches Signal, wenn man sagt, man schließt die Weihnachtsmärkte? Weil das heißt ja, man gibt dem Terror nach. Wir ändern unser Leben und machen damit den Terroristen genau das, was sie wollen, nämlich in unsere Lebensrealität eingreifen. Ja, sehe ich genauso. Es ist im Prinzip ein Anschlag auf unsere Freiheit, auf unsere Art zu leben, auf unsere Entscheidung, ob wir auf den Weihnachtsmarkt gehen wollen, wie wir mit unseren Kulturen und Traditionen weiter umgehen wollen. Und daher ist es der erste Tag heute, der uns allen zum Beispiel wieder deutlich macht, dass mit diesem Anschlag auf unsere Freiheit zu leben eingewirkt wurde. Ja, und ich finde das auch wieder eine obrigkeitsstaatliche Lösung, ne? Also man verbietet es einfach
ohne die Debatte erstmal abzuwarten. Ja. Natürlich, die Sicherheitsaspekte spielen eine Rolle, das muss jeder selber entscheiden, ob er dann in so einer Situation auf den Weihnachtsmarkt geht, aber es einfach zuzumachen, heißt wieder den Bürgern die Entscheidung abnehmen, die Eigenverantwortung abzunehmen und sozusagen per Staat zu entscheiden. Das ist ja nicht ein Anschlag, auch wenn wir nicht genau wissen, was der Hintergrund ist, jetzt durch die ganz neue Nachrichtenlage, der aus dem heiteren Himmel kommt. Es gab gestern Abend als erste verfügbare Meldung eine Stellungnahme von Markus Prezell, dem Vorsitzenden der AfD in Nordrhein-Westfalen. Man muss vielleicht auch sagen, den umstrittenen Vorsitzenden der nordrhein-westfälischen AfD, aber der hat getwittert, das sind Merkels Tote. Sagst du das auch oder ist das komplizierter? Frau Merkel hat natürlich selbstverständlich eine Mitschuld daran, weil sie ist diejenige, die damals die Grenzen geöffnet hat im letzten Jahr. Und das braucht man auch nicht schönreden. Selbstverständlich hat Frau Merkel eine Mitschuld daran, an den Dingen, die nicht nur gestern Abend passiert sind, sondern die wir tagtäglich seit Wochen und Monaten den Medien schon entnehmen können. Allerdings muss ich sagen, in so einer Situation, finde ich, sollte man die Politik im ersten Moment erstmal ein bisschen zurückstecken. Also ich persönlich habe es gestern live im Fernsehen verfolgt, nachdem ich meine kleine Tochter ins Bett gebracht habe. Und es hat mich wahnsinnig doll bewegt, dort neben dem LKW diese toten und verwundeten Menschen zu sehen. Und das Erste war für mich so, war Mitgefühl und Trauer und Mitgenommenheit. Das ist ja verständlich. Auch wir haben ja sozusagen die Verantwortung, mit so einem Vorfall sozusagen korrekt umzugehen. Es gab ja gestern sofort fast reflexartig die Reaktion, das werden jetzt die Rechtspopulisten für ihre Propaganda ausnutzen. Das werden wir natürlich nicht, wir sind auch keine Rechtspopulisten, aber es wird uns ja immer sofort nachgesagt. Aber natürlich muss man Ross und Reiter benennen, es ist nicht ein Naturereignis, es ist kein Vulkanausbruch, sondern es ist eine von Politik herbeigeführte Situation, dass Europa unter Terror stöhnt. Und die AfD sagt ja Grenzen zu. Ist das jetzt im Augenblick auch wieder eine aktuelle Forderung? Schließt die Grenzen? Das ist sogar nicht nur eine aktuelle Forderung, sondern es ist ja eine aktuelle Forderung, die wir seit Anfang an betreiben. Gestern Abend hat man dann die Diskussion gehört, wie kann man Weihnachtsmärkte schließen. Da wurde dann darüber gesprochen, man müsste jetzt Poller um die Weihnachtsmärkte errichten. Also ich wüsste nicht, wenn jetzt jemand mit einer Waffe auf den Weihnachtsmarkt will, was in ein Poller davon abhält. Wir brauchen einfach mehr Sicherheit in diesem Land. Sicherheit für unsere Bürger, das ist eine Staatsaufgabe und es fängt damit an, dass wir viele tausende Menschen in unser Land gelassen haben und teilweise gar nicht wissen, wer befindet sich in unserem Land. Und die erste Maßnahme muss sein, dass die Grenzen geschlossen werden, die Sicherheitskräfte unterstützt werden und das Sicherheitspersonal in Massen erhöht wird, damit das Sicherheitspersonal unter normalen Bedingungen auch richtig arbeiten kann. Gut, aber ich verstehe dich auch so, natürlich ist nicht jeder Flüchtling unter Generalverdacht, das ist eine kleine Minderheit, aber man muss alles dafür tun, von Staatsfähigen zu wissen, wer kommt rein, wer ist das und was hat er eventuell vor. Ich habe gestern Abend einen ganz bösen Kommentar oder verbitterten Kommentar gesehen, die Leute fordern jetzt die Sicherheitskonzeption der Weihnachtsmärkte zu überprüfen. Man müsste doch eigentlich die Sicherheitskonzeption für Deutschland überprüfen und ich glaube, da muss auch die Diskussion hingehen, ob wir uns nicht einen Teil dieses Gefährdungspotenzials selbst herbeigeführt haben, indem wir in nachlässiger, fahrlässiger Weise die Grenzen so geöffnet haben, wie es passiert ist. Die AfD ist ja auch angetreten dafür, das finde ich oft sehr wichtig, sozusagen deutsche Traditionen, deutsches Brauchtum hochzuhalten. Was hältst du von dieser Diskussion, den Begriff Weihnachtsmarkt abzuschaffen, wie in mehreren Berliner Bezirken passiert, zu einem Lichterfest oder Jahresendfest zu ersetzen? Macht ihr so einen Quatsch in Brandenburg auch? Ich weiß jetzt nicht, ob irgendjemand schon hingegangen ist, in Brandenburg einen Wintermarkt oder sonst was initiiert zu haben. Die Diskussion, die gab es auch letztes Jahr schon. Da haben wir uns selbst letztes Jahr vor Weihnachten schon intensiv gegen gewehrt, weil es ist nun mal das heilige Fest, Weihnachten, was vor uns steht. Warum sollen wir jetzt unsere Traditionen, unsere Kulturen, unser Leben ändern? Das ist natürlich nicht das, was wir wollen. Wir werden es beibehalten. Es heißt Weihnachtsmarkt und Weihnachtsfest. Es gibt den Heiligen Abend und den ersten und zweiten Weihnachtsfeiertag und daran wird sich auch nichts ändern. Weil ich noch mal ganz kurz ergänzen wollte zu der Sicherheit. Klar, die Grenzen müssen gesichert werden. Was man allerdings jetzt nicht erleben darf, es gibt jetzt ganz viele Diskussionen, wir brauchen mehr Polizei, wir brauchen mehr Sicherheit. Ganz klar brauchen wir das. Aber was wir nicht brauchen, ist ein Polizeistaat. Okay, das ist sicher
jedem Demokraten ein Anliegen, das mal deutlich zu sagen. Lieber Birgit Bessin, schönen Dank für dein Kommen, ich danke für das Gespräch und wir werden vielleicht in den nächsten Tagen nochmal die Gelegenheit, wenn die Faktenlage etwas klarer ist, nochmal vielleicht mit dir und deinem Fraktionsvorsitzenden nochmal ein Gespräch führen, wie ihr diese Situation grundsätzlich bewertet. Ja. Schönen Dank fürs Kommen. Gerne. Okay, wir sind in 3 Sekunden live auf Sendung. Okay, liebe Kompaktleserinnen und Leser, es ist mir jetzt gelungen, oder uns gelungen, unserem Technikteam Jürgen Elsässer ans Telefon zu kriegen. Jürgen, wo bist du? Ich bin jetzt direkt an der Gedächtniskirche, aber nicht im Freien, sondern ungefähr 20 Meter entfernt im Restaurant Vapiano, wo man das ganze Weihnachtsmarkt und so weiter übersieht. Es gab eben die Meldung, dass Berlin die Weihnachtsmärkte heute geschlossen sind. Kannst du das bestätigen? Ist der Weihnachtsmarkt offen? Ist der abgesperrt? Was ist da los? Also der Weihnachtsmarkt, die Buden sind geschlossen. Die Straße Tauenziehen und die Parallelstraße auf der anderen Seite der Gedächtniskirche ist für den Verkehr gesperrt. Aber was mich total umhaut, ist, man sieht keine Polizisten. Also hier kann man durchspazieren als Fußgänger, da kommen Leute mit Rucksäcken, da kommen Leute mit Taschen. Also es ist ein scheiß unsicheres Gefühl und ich vermisse die Polizisten mit Maschinengewehren. Vor allem nachdem es die Polizei wohl gerade gesagt hat, auf ihrer Pressekonferenz, der ursprünglich Tatverdächtige sei es doch nicht gewesen und der richtige Mörder lief noch frei rum und sei bewaffnet. Genau, das wollte ich dir gerade sagen. Du warst ja bis eben noch im Zug. Also es gibt eine Meldungslage, dass die Polizei davon ausgeht, den Falschen gefasst zu haben oder verhaftet zu haben und dass eventuell der Täter bewaffnet noch weiter unterwegs ist. Und die Leute sollen also sich zurückhalten und nicht auf eigene Faust sozusagen Ermittler spielen, sondern es der Polizei überlassen. Ich weiß nicht, bist du informiert? Es gab vorhin die Meldung, dass Frau Merkel heute Nachmittag am Breitscheidplatz sozusagen kondolieren will. Hast du da irgendeine Information? Ist da schon was davon zu sehen? Also ich habe es, glaube ich, nur jetzt von unseren Leuten zugespielt bekommen, aber eine weitere Bestätigung habe ich nicht und es sieht auch nicht danach aus, weil spätestens wenn Frau Merkel auskreuzt, dann müsste ja richtig fest Sicherheit sein, ja? Ja, wahrscheinlich. Und, ich sehe hier wirklich überhaupt, ich gucke jetzt hier aus dem Panoramafenster, diesen übersehenen Platz von 500 Meter Entfernung, da ist nichts, kein einziger Polizist. Ja, und da laufen gruselige Typen rum, denen ich nicht beim Mondschein begegnen würde. Ja, sag mal, und wie ist es mit internationalen und nationalen Nachrichtensendern? Stehen da viele Kameras oder ist das Interesse schon abgeflaut? Ja, es ist an einer Ecke stehen bestimmt Dutzend, wenn nicht mehr, Übertragungsphasen, weil die auch nicht näher ranfahren dürfen. Ja. Jürgen, unsere Leserinnen und Leser wollen natürlich auch eine politische Bewertung. Das ist natürlich bei der aktuellen Nachrichtenlage nicht ganz einfach, weil die ursprüngliche Annahme, es handelt sich um einen pakistanischen oder afghanischen Flüchtling, der auch über Österreich ins Land gekommen ist, lässt sich ja zurzeit wieder nicht bestätigen, weil man sagt, es ist der Falsche. Trotzdem gibt es ja die Diskussion, das sind Merkels Tote, hat Prezell heute Nacht getwittert. Wie siehst du das? Gibt es eine politische Verantwortung der Bundeskanzlerin? Ja, absolut. Also es ist eindeutig, dass es auf das Konto von Merkel geht und dass Merkel Blut an den Händen hat. Und ich habe ein bisschen die Angst, dass die Polizei, und zwar nicht die Ermittlungsbeamten, die sehr tüchtig sind, aber die obere von Merkel abhängige Führungsriege vielleicht am Schluss mit uns Katze und Maus spielt und uns jetzt wieder sagt, nee, der war es nicht und wir wissen es noch nicht. Und am Schluss ziehen sie vielleicht doch nochmal einen Polen, einen besoffenen Polen aus dem Hut und dann soll es kein Islamist gewesen sein. Also auf den Blödsinn dürfen wir uns gar nicht einlassen, denn Tatsache ist, die Sache lief ab nach dem Drehbuch des Islamischen Staates. Die haben ja da so eine Art Terrorhandschrift schon vor 2-3 Jahren rausgebracht, wo Tipps gegeben werden, wie der einzelne Dschihadist, ohne jetzt groß vernetzt zu sein, mit Alltagsgegenständen, eben auch mit LKWs,
Terroranschläge verüben kann. Und diese Muster folgt es absolut und es ist ja im Grunde ein Remake von Nizza. Also da brennt gar nichts an, ja. Gut, Jürgen, du bist relativ schwer vom Ton zu verstehen, deswegen, ich hätte noch eine Menge Fragen, aber das lassen wir jetzt mal, weil das für unsere Zuschauer wahrscheinlich sehr anstrengend ist. Also, du wirst dich ja in den nächsten Tagen und Stunden noch zu der Sache äußern können, auf unseren Blogs und bei Facebook und so. Ja. Wir machen jetzt erstmal hier Schluss. Ja, hast du noch was Wichtiges? Bitte eine Sache, zwei Sachen sind auch wichtig. Wenn ich jetzt schon mal hier bin an der Gedächtniskirche, will ich nachher versuchen, ich würde mal sagen, in einer viertelhalben Stunde, also ungefähr um 14:30 Uhr, von hier aus einen Livestream zu machen. Haben wir unseren Besuchern schon mitgeteilt. Das haben wir schon über den Sender gegeben. Ja, und habt ihr auch schon mitgeteilt, die Sache, dass morgen eine größere Aktion stattfinden soll, 18 Uhr am Kanzleramt, die auch von Höcke, Gauland, Brockbrot unterstützt wird und von 1% veranstaltet. Nee, das wissen wir nicht, das ist also eine neue Information. Also am Kanzleramt morgen eine Demonstration mit Unterstützung von Spitzen. Eine Schweigekundgebung okay. Mit Unterstützung von 1% und den AfD-Leuten Brockbrot, Gauland und Höcke. Okay, danke für die Info. Ich werde das gleich nochmal wiederholen für unsere Zuschauer, die das vielleicht nicht so gut verstanden haben. Also morgen, weißt du die Uhrzeit? 18 Uhr. 18 Uhr vom Kanzleramt eine Schweigegedenkminute für die Opfer des Anschlags, aber natürlich mit dem Fingerzeig auf den Verursacher, also die Bundeskanzlerin, unterstützt von auch von uns unterstützten Bewegung 1%, die Bürgerbewegung für einen demokratischen Wandel in unserem Land. Und unterstützt von namhaften Politikern der AfD wie André Pockenburg aus Sachsen-Anhalt und Herrn Gauland aus Brandenburg. Ich danke dir erstmal und wir werden sicher heute nochmal direkt Kontakt aufnehmen beide. Okay, tschüss. Tschüss. So. Meine Damen und Herren, es gibt noch ein Thema, was wir ein bisschen kritisch beleuchten weil es uns auch in den ganzen letzten Stunden sehr stark bewegt hat. Das ist das Thema der Berichterstattung in den deutschen GEZ-Medien. Ich will dazu kurz auch meine persönliche Meinung sagen. Es war schon sehr auffällig, dass der amerikanische Nachrichtensender CNN praktisch mehr als eine Stunde, bevor die ersten Bilder und Nachrichten im deutschen Fernsehen, also ARD und ZDF zu sehen waren, live vom Tatort berichtet hat. Auch mit einer sehr klaren Einschätzung, mit Augenzeugen-Interviews und dass die ARD dann eigentlich erst gegen oder nach 21 Uhr mit einem Ticker und dann später mit einer Live-Sendung und sogar das ZDF erst zum Heute-Journal um 21:45 Uhr berichtet hat. Also es findet in der deutschen Hauptstadt ein schwerer Anschlag statt, wo relativ schnell klar war, dass es sich wahrscheinlich um einen Anschlag handelt, mit damals noch 12, damals noch 9, jetzt inzwischen 12 Toten. Und die deutschen Medien brauchen über 2 Stunden, um da sozusagen an Bord zu gehen und das zu berichten. Das sind die gebührenfinanzierten, GEZ-finanzierten Medien. Und was mir besonders schlecht aufgestoßen ist, schon eine Stunde nach Beginn der Berichterstattung begannen Relativierungen. Es wurde von mutmaßlich geredet, es wurden verschiedene Tätertheorien entwickelt, die von dem eigentlichen islamistischen Hintergrund ablenken sollten. Also ein Muster, was wir auch bei anderen Terroranschlägen hatten. Darüber gibt es in den sozialen Netzwerken eine sehr breite Diskussion. Und es wird jetzt also immer deutlicher, diese Frage viel härter zu stellen, wie die AfD angefangen hat, wie viele Bürgerbewegungen angefangen haben. Wie lange wollen wir uns dieses gebührenfinanzierte Lügenfernsehen eigentlich noch leisten? Selbst die nicht gebührenfinanzierten Medien waren zum Teil schneller, N24, NTV und so weiter, waren viel schneller, auch aktueller in ihren Berichterstattungen. Und ein zentrales Argument für das gebührenfinanzierte Staatsfernsehen ist ja die Pflicht zur neutralen und öffentlichen Berichterstattung. Also da haben sie gestern ihren Auftrag komplett verpatzt. Und ich finde, dass das auch ein Thema sein sollte. Vielleicht muss man wirklich mal eine Demonstration am Reichstagsufer machen, um diesen Leuten mal klarzumachen, dass also vor der Hauptstadtstudio der ARD, um klarzumachen, dass unsere Menschen, die Menschen in diesem Land nicht bereit sind, für ein Fernsehen Gebühren zu entrichten, was seinem Informationsauftrag, seinem gesetzlichen Informationsauftrag so schlampig nachkommt. Jetzt sehe ich gerade, Katrin kommt mit einer neuen Meldung, bitte. Ja, wir haben hier noch was aus dem Internet. Und zwar deutschsprachige Anhänger des Islamischen Staates rufen auf ihren sozialen Netzwerken zur Nachahmung der gestrigen Terrorfahrt auf. Und das berichtet Bild Online. Nur 1,5 Stunden nach dem Anschlag auf dem Berliner Weihnachtsmarkt rief ein deutschsprachiger ISIS-Dschihadist an die Mitglieder seines Kanals, Zitat,
Diese Art von Anschlägen kann der Feind niemals stoppen. Du brauchst nichts mehr als einen Wagen, sei es LKW oder PKW, und dann eine richtige Absicht und eine Kufarmenge. Bei aller diese Operationen lassen den Feind erschrocken und terrorisiert zurück. Wer setzt also fort und rast in das nächste Weihnachtsmarkt? Lasst die Kuffar diesen Weihnachtsmarkt niemals vergessen, o Löwen des Islams. Tja, selbst wenn es nur ein Trittbrettfahrer war, das zeigt die Ideologie, das zeigt, wie gefährlich der Islam ist. Wir werden also auch weiter mit dieser Bedrohung leben müssen. Entschuldigung, aber ich bin schwer erkältet. Meine lieben Zuschauer, liebe Kompaktleserinnen und Leser, das war unser erster Versuch einer Live-Berichterstattung zu diesem Thema. Versuch deshalb, weil natürlich die Nachrichtenlage nach wie vor etwas unklar ist. Wir haben versucht, Ihnen alles das zu ermitteln, was aus unserer Sicht gegen die regierungsamtliche schon beginnende Vertuschungsstrategie spricht. Wir bleiben am Ball. Kompakt wird wie immer der Wahrheit verpflichtet berichten, Widersprüche in der Propaganda aufdecken. Und ich wünsche Ihnen trotz dieser tragischen Ereignisse allen ein friedliches, gemeinsam mit Ihrer Familie schönes Weihnachtsfest und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Dankeschön.